Einen wundervollen guten Tag zusammen. Willkommen zurück heute zu unserem ersten Bonus-Video in unserer Docker-Reihe schon. Und zwar habe ich eine Anfrage bekommen, ob ich vielleicht kurz zeigen könnte, wie man Joomla mit Docker installieren kann. Beziehungsweise hosten kann besser gesagt. Und das ist überhaupt nicht schwer. Es gibt ein Joomla-Image hier direkt bei Docker Hub. Hier könnt ihr quasi einfach sagen, okay, ich möchte ganz gerne dieses Image haben. Das bekommt ihr wie schon letztes Mal oder die ganzen Male zuvor, indem ihr hier in eurer Command-Line eingebt sudo-docker-pull Joomla. Braucht ihr aber nicht mal machen, zumindest nicht zwangsläufig, denn wir werden heute wieder mit Docker-Compose arbeiten. Trotzdem könnt ihr das natürlich machen, dann geht es danach schneller, während ihr euch hier jetzt gerade meine Stimme anhört und kurz anguckt, wie wir das hier machen. Okay, also das heißt, ihr braucht zunächst einmal Joomla. Nun, Joomla braucht wie auch WordPress eine Datenbank. Das ist ganz klar und wir haben hier unten auch einige Variablen. Das heißt, wir sehen hier auch, welche Variablen wir setzen müssen. Wir haben hier einmal den Joomla-DB-Host, den werden wir setzen. Den Joomla-DB-User, den werden wir nicht setzen, weil er standardmäßig Root ist und wir werden einfach den Root-User hier verwenden. Ihr könnt euch allerdings einen neuen User anlegen für eure Datenbank. Das geht dann genauso wie bei WordPress. Dann könnt ihr dann da nachgucken, wenn ihr das genauer wissen wollt oder genauer machen wollt. Genau, dann haben wir hier das Passwort, das wir natürlich setzen müssen und den DB-Namen. Das wäre standardmäßig Joomla und das ist für uns auch okay. Und dann können wir das theoretisch schon hosten. Hier unten hat es sogar eine, naja, erste Version für unser Docker-Compose. Allerdings funktioniert die nicht komplett und ich habe die mal ein kleines bisschen verfeinert, damit das auch wirklich funktioniert danach. So, zunächst einmal, das ist quasi die Version, die wir verwenden werden. Wir verwenden hier Docker-Compose-Version 3.1 aktuell gerade und sagen hier, wir definieren einen Service namens Joomla, der auf dem Image Joomla basiert und der sich immer neu starten soll. Was man nicht machen muss, wenn man das nicht möchte, das kann man machen. So, und jetzt müssen wir hier allerdings noch die Abhängigkeit einfügen, dass wir auch von der Datenbank abhängig sind. Zur kleinen Erinnerung, das hängt hier mit zusammen. Der Name hier muss derselbe sein. Damit sagen wir quasi, okay, hier, wir verlinken die beiden. Einmal hier diese Joomla DB, das ist dieses Image hier, beziehungsweise dieser Container hier dann auch. Und, ähm, der wird hier quasi eingebunden. Wir verlinken das allerdings als MySQL hier rein, denn Joomla braucht das Ganze als Name MySQL. Und ja, damit können wir das dann ansprechen. Anschließend können wir hier die Ports angeben. Wir hosten das Ganze gerade aktuell auf Port 8080. Ihr könnt natürlich auch den normalen Port 80 nehmen, wenn ihr das wollt, einfach hier eintragen, welchen Port ihr am Ende öffentlich verwenden wollt. Joomla verwendet intern, wie immer, den Port 80. Das heißt, hier nichts dran ändern, nur den Port hier vorn ändern. Das kennt ihr ja mittlerweile auch. Gut, und anschließend die beiden Environment-Variablen, die wir verändern wollen, sind einmal der Joomla DB Host. Das ist Joomla DB, das ist der Name hier, das muss genau gleich sein. Und dann Port 3306. Das ist dieser Port, den wir hier bei unserer Joomla DB, also bei unserem MySQL-Datenbank, auch freigegeben haben. So, das Passwort haben wir hier auf Example gesetzt. Das ist dasselbe wie hier unten, das MySQL-Root-Passwort. Das sollte besser kein Example sein, logischerweise, denn, ja, das ist ein bisschen unsicher. Sucht euch da vielleicht ein sicheres Passwort aus. Und natürlich wird unser MySQL-Container auch immer neu gestartet. Wir verwenden ja auch Version 5.6 von MySQL. Okay, cool. Und das kurz speichern und schon können wir eigentlich Joomla hosten. Allerdings muss man dann trotzdem noch ein kleines bisschen was einrichten, weswegen ich euch das komplett zeigen werde heute. Das heißt, wir sagen hier sudo docker-compose und dann sagen wir ab minus d. Okay, das ist nichts Neues mehr für euch. Das solltet ihr mittlerweile sogar schon veränderlicht haben, so häufig, wie wir das schon gemacht haben. Genau, ignoriert das hier. Das kommt erst später. Das könnt ihr wirklich, ja, braucht ihr nicht beachten. Das erkläre ich euch in Kapitel 4, ist es glaube ich, oder 5, da wo es halt um Swarms geht. Genau, und schon läuft das Ganze. Das heißt, wir gehen wieder zurück im Browser und öffnen unseren Local Host auf Port 8080. Das hier hinten wird automatisch angefügt, denn wir müssen Joomla noch kurz fertig installieren. So, und bei der Installation gibt es was Wichtiges zu beachten. Das will ich euch ganz kurz zeigen. Wir werden hier jetzt einfach mal Test eingeben, test, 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 .test, .t. Dann Benutzernamen nehme ich einfach mal mich und Passwort nehme ich asdf, Bonenstrich, asdf einfach, asdf. So, okay. So, das ist der kleinere Teil. Jetzt müssen wir hier allerdings was ändern. Und zwar steht hier MySQL I. Das funktioniert so nicht. Ihr werdet hier unten MySQL mit PDOs verwenden müssen. Denn ansonsten bekommt ihr hier einen Fehler, dass ihr nicht auf die Datenbank zugreifen könnt. Des Weiteren ist das Ding hier nicht auf Local Host. Local Host wäre quasi, wenn es im selben Container wäre, wie der Joomla Host quasi auch. Wir müssen hier angeben Joomla DB. Das ist wie wenn ihr im Browser Joomla DB eingeben würdet. Das funktioniert tatsächlich so auch. Ihr könnt das im Browser eingeben, wenn ihr aus diesem Container eine Webseite aufruft. Also das ist quasi wirklich, wir rufen jetzt die Datenbank auf und zwar auf Port 3306. So. Und dann der Benutzername, der sollte root sein. Und das Passwort war example. Falls ihr euch erinnert. Da habe ich das richtig geschrieben. Example. So, Datenbankname ist Joomla. Und schon haben wir eigentlich alles, was wir brauchen. Cool. Und das funktioniert jetzt auch. Jetzt können wir quasi weitermachen und dann brauchen wir hier auch nicht mehr einrichten. Und ja, dann können wir das ganze Ding auch fertig installieren, ohne dass irgendwelche Fehler auftreten. Das heißt, es gab ein paar Kleinigkeiten, die man eben beachten musste, auch wenn man das Ganze schon angegeben hatte in seinem Docker Compose. Und ja, dann sollte man sowieso hier das Verzeichnis Installation löschen, denn ansonsten kann man quasi Joomla nochmal neu installieren. Und jetzt können wir auf den Administrator Account umsteigen, beziehungsweise auch auf die Webseite selbst. Wir sehen hier, jetzt haben wir quasi erstmal unser Joomla fertig hier. Und können jetzt hier einfach unseren Benutzernamen angeben. Ich glaube, es war mich, ne? Und ASDF als Passwort. Super. Und schon sind wir im Control Panel. Da das hier kein Joomla Tutorial sein soll, will ich euch eigentlich nur die Installation zeigen. Das ist im Endeffekt das, was ihr bekommt, wenn ihr Joomla direkt fertig installiert habt. Und ja, das ist auch das, was ihr hiermit erreichen wolltet, hoffe ich mal. Und ja, wie gesagt, wenn ihr die paar kleinen Dinge beachtet, dann ist das absolut kein Problem für euch. Ich hoffe, euch hat es soweit gefallen. Und ja, wir hören uns schon wieder beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao. Ciao.